herzlich willkommen zu einem neuen Quick-Tipp bei Stempelwiese TV. Heute möchte ich euch mal den neuen Kleberoller vorstellen von Stampin' Up. Ist zwar jetzt nicht mehr ganz so neu, aber es ist nicht so einfach, mit dem zu arbeiten. Ich finde den Roller super, also die Klebekraft ist echt super. Also kann man wirklich vergleichen mit diesem beidseitigen Klebeband. Und es ist eben auf der Rolle. Der einzige Nachteil ist, mal schauen, ob man das jetzt gut sieht, wenn ich den jetzt so ziehe und ziehe den jetzt weg, dann ziehe ich hier die Klebefläche mit weg. Da. Und das ist Yippie. Und das ist echt unschön, weil dann hat man halt hier diesen Bobbel dann für die nächste Klebung, was man machen will. Also ist echt unschön. Das ist halt so fest, diese Klebefläche, dass die eben dran bleibt. Also die reißt nicht so schnell ab, wie wenn man jetzt den normalen Kleber hat. Ne? Den ziehe ich weg und dann ist das halt abgerissen. So, und mit dem, damit man aber trotzdem mit dem arbeiten kann, zeige ich euch jetzt mal einen Trick. Ich hoffe, das klappt jetzt. Also, ihr setzt einfach an, wo ihr kleben wollt, und dann geht ihr mit einem Ruck nach oben weg. Und schon ist das abgerissen. Also, so schaut es dann aus. Also einfach kleben und mit dem Ruck nach oben gehen oder mit nach unten. So. Hier sieht man den Unterschied. Also hier wunderbar abgerissen. Hier hast du noch so einen Knubbel dran und dann hier den Knubbel vom vorherigen Mal. Man kann auch hergehen mit dem Finger drauf kleben oder mit der Schere, aber so geht es halt wirklich einfacher. Einfach rollen und nach oben weg. Und nach unten weg. Also wie es euch lieber ist. Und da geht es wunderbar. Und wie gesagt, der klebt bombastisch und es ist auch mehr drauf wie auf dem kleineren. Also wenn ihr was kleben wollt, könnt ihr auch mit Verpackungen kleben. Das geht wunderbar. Ich hoffe, euch hat der Tipp weitergeholfen. Ihr könnt den Fast Fuse Fußroller benutzen für euch und eure Werke. Probiert's aus. Wenn ihr Fragen dazu habt, meldet euch einfach. Viel Spaß beim Ausprobieren und Nachmachen und bis zum nächsten Mal. Macht's gut! I've been running and I've been screaming and I've been crawling after you. I've been saying that I don't need it, but damn it.